haben schon drei Spiele absolviert. Das heißt, logischerweise, wir sind jetzt vor dem vierten Gruppenspiel und jetzt geht's darum zu zeigen, wer hat noch das meiste drauf, wer kann die Konzentration noch aufrechterhalten und hat die größte Kraft wieder. Ja, ganz genau. Und für die Konzentration braucht man eben diese Kraft, Tom. Und dann weiß man letztendlich auch nach diesem Spiel, wohin die Reise tatsächlich geht. Man hat schon drei Spiele absolviert. Achtung, jetzt brennt's! Ja, solange er den Ball nicht verliert, ist es ja gut. Andererseits könnte er jetzt mal abspielen. So, jetzt müsste er den Ball hereingeben. Ja, für die Flanke bedankt er sich. Hat den Ball ganz souverän. Ja, und das hat der Torwart souverän gemacht. Und irgendwie bringt der Verteidiger da noch einen Fuß rein. Oh, da hat sein Gegenspieler aber geschlafen. Ja, rüdes Foul und Sie sehen's, der Schiedsrichter greift schon in die Tasche. Und er trifft den Pfosten. Also die Schiedsrichterassistenten haben's auch nicht leicht. War das jetzt abseits oder nicht? Ja, und ich glaube, jetzt überlegt der Schiedsrichter ganz kurz, zeige ich da eine Karte oder nicht? So, eindeutige Entscheidung vom Schiedsrichter, gelbe Karte. So eine frühe gelbe Karte. Jetzt muss er sich das ganze Spiel über zurückhalten, sonst sieht er vielleicht noch rot. Jetzt muss die Abwehr aufpassen. Oh, Elfmeter. Die Fans protestieren zwar, aber der Unparteiische bleibt natürlich bei seiner Entscheidung. Das sind diese berühmten paar Zentimeter. Was entscheidet der? Und er lief an und schaute kurz und schoss. Und genau im Winkel landet der Ball. So verwandelt man einen Elfmeter. Besser geht's nicht. Souverän gemacht. Und der knallt an die Latte. Und was für eine klasse Tat. Tja, wenn den keiner will, dann nehme ich mir eben den Ball. Ja, das ist einfach super. Dieses Zweikampfverhalten, diese Technik am Ball. Ja, das war schön geklärt hier vom Abwehrspieler. Ein wunderschöner Pass. Hat nur noch. Nein, diesen Schuss musst du dich erst mal reinwerfen. Hat er getan, war auch wichtig. Ja, das hat er gut gesehen. Im Strafraum, da sind schon die Stürmer. Jetzt muss er einfach flanken. Ja, ein schöner Pass. Riesenmöglichkeit. So, das war ein wunderbarer Befreiungsschlag hinten aus dem eigenen 16er. Und daraus könnte was werden. Los, schieß, Junge! Und jetzt müsste sich aus der Situation eigentlich was entwickeln. Ja, das war mutig, wie sich der Abwehrspieler da in diesen Schuss wirft. Ja, das gibt Eckball. Und das gehört zu den Stärken dieser Mannschaft. Gute Partie, gutes Niveau in dieser ersten Halbzeit und man kann den Sieger schwer vorhersagen. Da ist er gar nicht richtig reingekommen in den Zweikampf. Und daraus könnte sich jetzt etwas entwickeln. Ja, wenn das kein klarer Freistoß war, dann weiß ich es auch nicht mehr. Da kann sich der Spieler beim Schiedsrichter bedanken, dass er für diese Aktion keine Karte sieht. Nee, das war zu schwach. Keine Schwierigkeit für den Keeper hier, den Ball abzuwehren. Und damit sorgt der Keeper erstmal für Befreiung. Ja, schönes Zuspiel jetzt. 1:0. Und damit wissen wir, dass für die zweite Hälfte eigentlich noch alles drin ist. Ja, das ist doch ein tolles Fußballspiel, ein offener Schlagabtausch beider Mannschaften. Irgendwann müssen die Tore ja mal fallen, vielleicht im zweiten Durchgang. Freuen Sie sich mit uns auf die zweite Halbzeit. Es geht wieder los. Ja, und mit so einem langen Zuspiel, wenn's ankommt, da kann man die gesamte Abwehr aushebeln. Und jetzt muss er schießen. Achtung, die Gefahr ist noch nicht vorbei. Boah, das sieht gut aus. Jetzt hat er den Platz. Und der Ball ist drin. Wunderbar, einfach wunderbar, ein wunderschönes Tor. Und so muss das sein. Nach einem Rückstand nicht die Nerven verlieren, cool bleiben und schon ist er da, der Ausgleichstreffer. Ja, der Ball war nicht nur lang, sondern auch genau gespielt. Absolut spitze. So, der Verteidiger fälscht den Schuss ab. Ja, bloß weg damit. So, das ist schon sehr souverän, wie der Verteidiger mit derlei Situationen umgeht. Ja, und der Mann weiß, wo die Bälle hin müssen. Das ist ja unglaublich, wie der die Abwehr da schwindlig spielt. Jetzt muss die Flanke kommen. Also wenn die Flanke so dicht vors Tor kommt, dann ist das überhaupt kein Problem für den Torhüter. Ja, und so hat der Torwart erstmal souverän geklärt. Und ein langer Ball, genau auf den Mann. Ja, da hat er den Braten gerochen. Ja, da lässt er den Ball laufen. Klasse Zuspiel. Ja, die Fahne des Schiedsrichterassistenten ist oben. Freistoß. Ja, genau aus der Entfernung muss man natürlich Freistöße verhindern. Vielleicht gibt's gleich ein Tor. Zum ersten Mal in diesem Spiel wechselt der Coach aus. Ja, der Schuss geht genau in die Mauer. Oh, per Kopf, warum nicht? Und den Ball hat er ihm ja förmlich vom Fuß gestohlen. Alle Achtung! Sicher pariert vom Torhüter. Keine Nachschusschance für den Gegner. Sauberes Kopfballspiel. Kann er die Möglichkeit nutzen? Ja, der Schiedsrichter hat ein Foul gesehen und entscheidet auf Freistoß. Ja, eine weitere Auswechslung des Trainers, seine zweite heute. Oh, Achtung, Flanke in den Strafraum. Mit der Brust, sehr gut. Der Schiedsrichterassistent hebt seine Fahne, vollkommen zu Recht, wie ich meine. Klares Abseits. Und wir schauen uns noch mal die Wiederholung dieser Abseitsstellung an. So, und jetzt doppelte Auswechslung. Gleich zwei Spieler kommen neu in die Partie. Ja, der kann's einfach. Der kann's, was diese langen Bälle angeht. Ja, was hat er sich dabei gedacht? Dann müsste er eigentlich die gelbe Karte sehen. Ja, wer den Gegner so im Zweikampf trifft, darf sich über Gelb nicht beklagen. Oh, schon wieder gelb. Jetzt sollten sie aber langsam aufpassen. Ein weiterer frischer Spieler auf dem Feld, damit der zweite Wechsel heute. Weltklasse vom Schlussmann. Ja, der war schon über der Linie. Es gibt Eckball. Ja, das ist aber ein ganz einfacher Ball für den Torwart. Ja, jetzt könnte sich hier was entwickeln. Jetzt müsste er eigentlich flanken. Und der Verteidiger stand genau in der Schussbahn, fälscht den Ball ab. Völlig frei kann er sich da bewegen. So, den muss er jetzt verwandeln. Ja, den kann er nicht festhalten. Gut, dass er per Kopf da war. Das war durchaus eine brenzlige Situation. Ja, das Zweikampfverhalten will der Trainer sehen. Da freut er sich. Ja, souverän gemacht vom Keeper und gleich den Ball in die Offensive gespielt. Die Spieler machen sich warm am Rande des Spielfelds und der Trainer hat sich wohl jetzt entschieden, mindestens mal eine Auswechslung vorzunehmen. So, und der Kopfball nach vorne bringt jetzt neuen Schwung. Genau richtig gesehen. Jetzt bin ich mal gespannt, ob er die... Jetzt die Augen nur noch. Zieh ab, Junge! Durch dieses Unentschieden haben sie ihre Chancen auf ein Weiterkommen gewahrt. Und jetzt heißt es, die nächsten Gruppenspiele abzuwarten. Wir sind alle gespannt. So, das war doch eine spannende Partie. Ich hoffe, sie hat Ihnen gefallen und wir sagen Dankeschön und verabschieden uns bei Ihnen. Wir, das sind Sebastian Hellmann und Tom Beyer. Tschüss.